Seltsames Treffen Es schien, ich sei der Schlacht entronnen in tiefen Schacht, Gegraben schon vor langer Zeit, Titanischer Kriegebohrung ins Granit. Doch stöhnten dort die Schläfer schmerzbeschwert, Ob in Gedanken oder Tod, nicht aufzustören. Doch einer aufsprang, als sich sie bestöbert, Starr den Blick und bitter mich erkennend, Und hob wie segnend, sorgen schwer die Hände. Sein Lächeln, und ich erkannte diese Halle. Sein totes Lächeln, und ich weiß, es ist die Hölle. Gefurcht von tausend Ängsten sein Gesicht, Wo doch kein Blut bis hier hinunter reicht, Und kein Gewehrknall dumpf durchs Luftloch hallt. Seltsamer Freund, sagt ich, hier ist kein Grund für Gram. Keiner, sprach er, als für Jahre ungeschehen, Für Hoffnungslosigkeit. Was du ersehnt, war auch mein Leben, Und genauso wild jagt ich nach wilder Schönheit in der Welt. Im Aug nicht ruhend, nicht im geflochtenen Haar, Nein, die, die spottet steter Stundengang, Und trauernd tiefer als hier jede Trauer. Mein Freuen, andern hätt es Glück gebracht, Mein Weinen hätte etwas hinterlassen, Das nun sterben muß, Wahrheit ungesagt, Vom Elend, das der Krieg, Und mit ihm Elend. Was bleibt den Menschen, Was wir nicht geschändet, Wenn es nicht blutig kochend schon verschwendet? Sie werden schnell sein, Wie im Sprung der Tiger, Geschlossen fort, Vom Fortschritt zieht's die Völker. Ich hatte Mut Und kannte das Geheimnis, War erfahren, Trug in mir die Weisheit, Und ohne mich Der Rückmarsch dieser Welt In Zitadellen, Nutzlos, Ohne Wall. Als ihre Streitwagen Dann im Blut versunken, Wollt ich nach oben, Waschen sie am süßen Brunnen, Und sei's mit Wahrheit, Die der Schande liegt zu tief. Verströmt hätt ich dann meinen Geist, Doch nicht aus Wunden, Nicht als Zoll dem Krieg. Es blutet auch Die wundenlose Stirn. Mein Freund, Ich bin der Feind, Den du getötet. Im Dunkel Hab ich dich erkannt, Verzerrt den Blick, Durchstarrst du gestern mich. Ich parierte, Doch Kälte Und der Ekel Hemmten mich. Lass uns nun schlafen. wenn ich dich erinnere, Ich bin der Ekel und der Ekel und der Ekel Erinnere, dass ich es nicht immer Ich bin der Ekel Erinnere, die es nicht immer dass ich ihn nicht immer